Bevor die Aufnahme losgeht, muss ich ganz kurz sagen, warum das jetzt da ein Fremder bei uns im Discord, im Voice-Chat ist. Ganz einfach, wir haben heute zusammen, also der Kasper und ich, haben beschlossen, dass wir den Silas heute das Zweite umbringen und dass wir das tarnen. Also machen wir ein PvP gegen den Kasper, weil er scheinbar keinen Bock hat alleine. Und dann haben wir gesagt, ey, nach dem Silas gesagt, ey, komm, bringen wir ihn um, erlösen wir ihn, dann haben wir wenigstens einen Kill. Dabei haben eigentlich der Kasper und ich ein neues Team gründen und am Silas auf den Sack gehen. Also den Silas umbringen. Und ja, einfach, dass man draus kommt beim Video, habe ich das kurz noch vor dem Video sagen. Und ich wünsche euch jetzt viel Spaß mit dem Video. Morgen um 9 Uhr. Morgen um 9 Uhr gehen wir auf den Vari, sagt ihr ehrlich. Ey, ich weiß nicht, was jetzt schlimmer ist. Jetzt ist mein Herz wieder so am Klopfen wie ein Chromstart. Alter, Alter, wieso schwitzen meine Hände so? Alter, es ist grad. Oh, ich muss mich ganz kurz vorab machen, dass. Es ist grad intens. Oh, Jungs, Alter. Und ich muss wieder irgendwie raufkommen aus dieser Höhle. Und dann, Aber ich mache zuerst Anmod, bevor ich joine, weil. Ah ja, stimmt, ich auch noch. Was macht ihr? Amod. Was ist das? Was ist das? Hey, was läuft, Leute? Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Minecraft Chrome zusammen mit Mir. Silas. Und? Und dem Kasper. Warum? Weil heute gibt es einen Fight. Wir haben uns zusammen da einfach zum uns abschlachten. Ja, ich schlachte sie beide ab. Ja, wahrscheinlich, oder? Wie viel hast du getrunken? Kurzes Interview. Oh ja, ah, was Bier? Nichts Ah, heute. Ah, kommt das überhaupt gut? Mm. Ja, gehen wir rein. Gehen wir rein da. Aber jetzt nicht auf den Nitrado-Server. Also, Letztes Mal einfach aus Versehen auf den Nitrado-Server zu. Alter, ich bin auf einem falschen Server. Aber jetzt nicht auf den Nitrado-Server. Scheißegal, ich nehme jetzt. Ja, ich weiß nicht, sie sind auch noch nicht joined. Oh nein, Zero! Hilfe! Stirbst? Ja. Okay. Ich tu mal raufbuddeln, Jungs. Au! Wo ist das Boot? Bei mir. Heide. Au! Da ist drowned! Da ist drowned! Au! Wo bekomme ich Damage? Scheißegal. Ja, mir auch. Richtung Süden. Wo ist Süden? Ah, das ist Norden. Guck, Das ist das ich komme dann in die Richtung. Ey, Zero, aber wir sind Osten. in die Richtung gefahren, wir sind von dieser Seite Norden. gekommen. Westen. Süden. Hä? Dann gehen wir in den Westen, komm. Aha, da vorne. Wir Warte, müssen um warte, die Insel rumfahren. Ja, wir müssen da um die Insel rumfahren. Jetzt Ich gehst du Richtung verreckt. Süden. Ich bin Hey, in den reingefallen. Hast du gesehen, ich habe den sich noch gehittet. Ah. Wir müssen um die Insel rumfahren. Easy, easy, easy. Hey, ist der Wahre dumm? Hä, joinen die wirklich nicht nachher? Die haben wirklich taktisch. Die haben uns einfach einen Doppelhops genommen. Ein Doppelhops. Oh, da ist Zuckerrohr. Ja, besser für euch. Also. Ich glaube, die nehmen den ersten Morgen auf. Ja, ich glaube, er hat wirklich nicht gelogen. Der muss echt arbeiten heute. Aber weißt du, das ist zwei Folgen. Ja, dann können sie zu unseren Koordinaten kommen. Die hoffen, Wieso dass. sind wir immer so leichtgläubig, Alter? Weißt du, sie haben schon. Oh, Kannst. Ich werd nicht fahren. Ja, Ey! danke, Zero. Es ist halt. Du hast Autoprüfung eh Es noch ist ja eh. Entweder ist das jetzt meine letzte Folge oder es ist jemand von eurem oder beide von euch eure letzte nicht. Yo! Oder ist auch euch beiden in der letzten Folge? Alter. Ich sehe schon, was passiert, wenn Bin ich fast das Oberst. Einfach. Ey, nachher morgen Es ist nimmt Nacht, er mit Jungs, es Zero ist nachher morgen nimmt er mit uns auf. Und nachher zuerst Ich geht er zu verhex uns und alles. nachher macht er bei uns alles kaputt oder irgendetwas so, weiss ich Jetzt nicht. stirbt er dann einfach. Oh, der alte, die scheiß Monster. Ja, aber Zero, wir müssen noch, eben jetzt heute noch in eine andere Richtung gehen, weil sonst kommt er zu uns. Ja, Bro, da Aber gibt's nicht jetzt, wenn tausend es Nacht Richtungen. ist. Ja, da, perfektes Flüsschen. Da können wir grad. Ich bin einfach mal Richtung Norden gerannt, Jungs. Perfekt. Norden? Er hat jetzt aber noch alles Zuckerrohr und so. Ich glaube, da sind noch nicht so viele Leute gewesen. Habe ich so einfach Ja, mal das es Gefühl. spielen auch nicht viele Leute mit, ich rum. Ja, stimmt schon. Vor allem Also sie- einmal nicht mehr viel. meisten 17 sterben Leute, Bro. schnell. Was für 17 Leute? Siro, wir könnten einfach über den Fluss schnell reinlaufen, über den Damm schnell reinlaufen, aber ja. Da hat Ja, das wenn wir Meer. auch von da Richtung Süden. Ich bin jetzt Ja, beim komm. Meer. Ich hätte Du bist mehr. Was sind deine Koordinaten? Ah, minus Zombie. 50 und minus 120. Au. Warte, da jetzt gerade so viele Zombies, Alter. Oh, Rapper. Oh, Skelett. Ja, Creeper müssen wir mitnehmen für. Wenn wir dann im End sind, haben wir eine Leute und dann können wir uns Feuerwerk machen. Ja, Raketli halt. Oh. Du hast Links noch gefällt gar Huren- nicht. Oh, Enderman, den habe ich. Spinne. Oh, Schaf. Oh, der hat mich. Oh, ich kann ihn. Bro. Creeper. Oh, Spinne. Siro, wo bist du? Hinter Zero. dem Creeper. Ich bin hinter dem Creeper. Oh. Ich weiß, ich blockt habe. Nein! Ich weiß, ich blockt habe. So, Folge 10 stirbst. Oder ist auch euch beiden in der letzten Folge? Einfach mit Schildern nicht umgehen, das ist mein Problem. LOL. Hello there. Bro, Alter, Bro, Alter. Oh, drei Creeper. Achtung! Oh, meine Fresse. Absolute Minecraft-Boss, Digga. Das wär's gewesen mit Minecraft Chrom für den Siro.